Jetzt pass mal auf. Weil jetzt, glaub ich, kann das wirklich, ja. Ich weiß halt noch nicht ganz. Gleich. Mal schauen. Sag bitte, dass das jetzt hier, aber sonst dreh ich durch. Kommt da meine Kamera? Sie haben keinen Zugriff. Ach, weil OBS schon wieder off is. Machen wir OBS zu. Ach so, und darf ich auch nicht. Mach mal OBS zu und OmeTV zu und dann geh mal nur über OmeTV rein. Das tät mich interessieren, ob das funktioniert. Weißt du, was ich mein? Ja, ja, ich weiß schon, was du meinst. Hab ich jetzt den Livestream gestartet über OBS? Ja, freilich. Nein, jetzt wart mal. Du siehst ja grad ultra heftig meinen Livestream, gell? Ja, im Discord halt, ja. Ja, nein, ich mein auch on-stream, wir sind live. Schon wieder? Hilfe. Ja, freilich, weil wir's ausprobiert haben. Jetzt möchte ich aber meinen PC. Zack. So. Und jetzt siehst du aber da das. Wenn OBS und so weiter zu ist, dann bin ich mal gespannt drauf, ob du dann Zugriff hast auf die Kamera. Okay, jetzt pass mal auf. Ich hab zwar auf meine Kamera. Ich merk halt, warum hat jetzt das nicht? Ich hab auf meine Kamera keinen Zugriff, nicht? Aber du siehst meinen Livestream. Da flimmert das OmeTV. Ich schau nochmal, ich aktualisiere hier. Acht Aufrufe vor 4 Minuten. Nee, das ist. Was machst du, was schaust du dann gerade? Also live. Ich sehe hier gerade nichts mit live. Ich geh nochmal auf einen anderen Kanal, warte, jetzt geh ich wieder auf deinen. Doch, ja. Jetzt steht's dort. Ja, das, OmeTV, ja. Das Ome flimmert. Genau, ja. What the fuck? Du Hurensohn, du dummer. Du dummer, dreckiger Hurensohn. Aber mach mal, du bist jetzt über YouTube drin, ne? Ja, jetzt pass auf. Ich bin jetzt grad da. Ich bin auf YouTube live. Meine Kamera ist irgendwo. Jetzt pass mal auf, jetzt bin ich da. Schau mal her, du siehst es ja eh im Livestream dann gleich. Ja, richtig, ja. Ist grad ein bisschen verzögert. Ne, im Discord sehe ich es ja auch. Videoaufnahmegerät. Dann nehmen wir mal Sony. Siehst du das? Weißt du, warum das so blau, lila verschwommen ist? Die ist irgendwo. Aber wo ist die? Ich weiß nicht wo. Das ist nämlich genau das große Problem. Deswegen geht's da nicht. Normalerweise, wenn du Jetzt bin ich gespannt, warte mal. Ja, die ist immer noch irgendwo. Aber wenn du jetzt über YouTube drin bist, sagen wir mal, über YouTube-Ding, dann